Hihi Äh Selfishing, ich will sie ehrlich gesagt nicht anliegen, ähm You should know what's going on He told you not to tell me, didn't he? He is in trouble Oh my gosh Ähm, Pete's dead, we will find everyone's gun Äh, Pete's dead Sind wir mal direkt und Pete's dead Sind wir mal nicht unehrlich Sorry, ich, ich, ich muss nur Ich war nie der Mann für die großen Entscheidungen Hab ich was falsch gesagt? Willst du sehen, was ich gefunden habe? Äh Willst du mir zeigen, wie du es benutzt hast? Ich konnte keine Bulle finden Wenn etwas falsch ist, sollte ich wissen Wenn etwas falsch ist, sollte ich wissen Was über den anderen? Okay, aber es ist nicht ein Spiel Okay, aber es ist nicht ein Spiel Ich weiß Erstens, erinnere dich, es ist nur ein Ding Was bedeutet das? Ähm Ich weiß nicht Ich dachte, es wäre schwer schwerer Okay Was soll ich tun? Die wichtigste Sache ist Wenn du zu schreien Gehe einen Atem, bevor du den Trigger Gehe einen Atem, bevor du den Trigger Gehe einen Atem Nicht so groß Was soll ich schreien? Nicht das tun Sorry, sorry Vielleicht könnte ich außerhalb Da ist der Baum Hey, schau dir zurück Das ist Luke Gut, dann wollen wir mal gucken Ähm, kann man hier auch rennen? Oh, oh Dunkle Musik Dunkle Musik Dunkle Musik, die nichts aussagt Über die Situation, in der wir uns gerade befinden Komme ich hier lang? Nein, natürlich nicht Ich fühle mich schuldig Das ist nicht Luke Clem Ich glaube, ich kenne ihn Er kann mich nicht sehen Du musst ihn wegziehen Warum kann er dich nicht sehen? Warum kann er dich nicht sehen? Warum kann er dich nicht sehen? Lesen Oh Clem, ich kann mich nicht Ich kann mich nicht Ich will nicht aufmachen Was ist denn Was ist denn Wenn ich das jetzt ablaufen lasse? Nicht passiert Was ist dein Name? Oh, oh Das geht noch böse aus Was ist dein Name? Äh, ich sag mal Ich bin Carly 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 Das ist ein süßes Name Wollt ihr mich, wenn ich herkomme? Carly Ich bin alle Morgen Und die Hände hat mich aufgemacht Bitte verlassen Bitte verlassen Der ist ja echt frech Da muss ich mal selber ein bisschen frech werden Das ist ein schönes Ort Ist da jemand anderes? Ich bin allein Nur ich und mein Vater Ich habe eine große Gruppe Lotz Oh Wie groß Dösen Sie werden bald wieder zurück Und Sie haben dich hier allein Und Sie müssen dich vertraut Ich werde dich aufpassen Ich werde mich auf die Schreie Ich bin auf meine Leute Ich bin auf meine Leute Sechs von ihnen Sie sind Sie sind lange und Ich bin froh, dass sie sich verloren Vielleicht hast du sie gesehen Ein paar Farnboys Und ein altes Mann Spanisch Und seine Frau Die gesehen Die gehört Äh Siese Ich habe ihn nicht gesehen Ach Ich habe ihn nicht Äh Ich bin sicher Ich bin sicher Der ist echt frech Der guckt hier überall rein Der sollte mal auf die Prügelbank Hier gibt es nicht zu sehen Hier gibt es nicht zu sehen Hier gibt es nicht zu sehen Hier gibt es ein süßes kleinen Ort mit dem Boot wo wir das Camp Wir haben ein paar Tenten und alles andere Äh Hast du ein Hund Wie gesagt Ich bin froh, dass wir uns noch nicht Welche Tenten Welche Tenten große orange Warum Ich habe nur gefragt Oh oh Äh Da könnte er sich rein Da sind die Spielsachen für die Kleinen drin Oh nein, jetzt poltert die bestimmt gleich Oh nein, jetzt poltert die bestimmt gleich Äh Was ist passiert Äh Was ist passiert Äh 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 Mhm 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 Waschbären Ich dachte, du sagst, niemand ist hier Niemand ist hier Das ist wahrscheinlich der Wind Das ist wahrscheinlich nur der Wind Immer cool bleiben Wie der Wind Oh oh Die Kleine hat doch eine Knarre gehabt Nicht, dass sie die jetzt äh Zu verwenden versucht Und sich ins Knie schießt Warum macht sie auch die Tür auf? Ich hab dir gesagt, niemand ist hier Es scheint so zu sein Natürlich Das bedeutet, dass du wütend bist Ich könnte nicht nur dich hier mit einem guten Wissen Wenn jemand umgekehrt hätte, richtig? Sure Sure Jetzt geh endlich raus Wer ist das? Äh Äh Well, es ist ein Kind Äh Es ist ein Kind Ja Es sieht aus, wie es in diesem Raum wurde Hm Basically Du hast keine Ahnung, wer diese Leute sind, oder? Wie kennst du sie? Äh Wie kennst du sie? Äh Warte, wer bist du? Warte, wer bist du? Du hast jetzt einen wirklich guten Tag Na gut, dann lassen wir uns jetzt mal eine Erklärung geben, wer das war Oh, oh Wird mich echt mal interessieren, wer das war Wir müssen die anderen finden Wir können nicht außerhalb Clementine Sarah Du warst mit Nick, oder? Wir müssen ihn finden Wir müssen ihn finden Ein Mann war hier Was? Was hat sie gesagt? Ich hab nicht gefragt, wie er heißt Ich hab nicht gefragt, wie er heißt Ich hab nicht gefragt, wie er heißt Wie kann man ihn nicht fragen? Er hat eine Kugel Ich wollte ihn nicht schmerzen Schau, Clem, sag uns, was er sah Was hat er weisert? Was hat er weisert? Er ist ein bruner Kugel Er war tief Er war sehr tief Er war sehr tief Ich weiß Ich weiß Es war tief und schrackig Er hat über dich gesprochen, Vater Du wirst niemanden nicht schmerzen, oder? Natürlich nicht, Sarah Ihr Vater ist der leitste Mann, den ich weiß Das ist weshalb er nicht schrackig macht Oder nicht schön Gern? Gern? Du wirst wissen, dass sie schlechte Leute sind, Sweetie Sie machen oder sagen was, um uns zu schmerzen Was denkst du? Es scheint, dass er zurückkommt Er sah ein Bild von mir Ein Bild? Was warst du, um Bilder zu nehmen? Carlos Was? Ich hab sie gesagt, dass ich die Bilder Ich habe die Bilder Ich habe die Bilder Es ist meine Schuld Nein, ich habe sie gefragt Es ist meine Schuld Sarah Wollen wir mal den Lieben spielen? Oder die Liebe? Oh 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 Äh, where are you going? Na, wo wollt er denn hin? Er kommt wieder mit mehr Schmerzen Aber es wird okay Wir gehen, wir gehen Wir gehen Where are we going? Anywhere but here Into the mountains, maybe Clem Ich weiß nicht, was er dir gesagt Aber William Carver ist ein gefährlich Mann Er ist die Leiter von einem Kampen nicht weit von hier Und er ist sehr smart Wir sind Glück Wir sind Glück Wir haben dich Look, ich entschuldige dich Aber jetzt, dass er dich sieht zwischen dir Du bist sicherer mit uns Wir müssen weg Ich möchte mitkommen Ich möchte mitkommen Ich möchte mitkommen Wir müssen Nick finden Wir wissen, wo er war Ja Oh nein Wenn man mal so zurück überlegt Bin ich ja eigentlich an dem allen schuld Der sabbert ein bisschen Ja, nur ein bisschen Hey Clem Sorry, wenn ich dir ein bisschen Schmerz gegeben habe Ich bin nur ein bisschen auf dem Weg Es ist nur eine schwierige Zeit mit der Pregnanz und allem Sie können mich herum Ich kann es Ich kann es Oh, die wären also doch noch beste Freunde Ich bin nicht gemütlich mit dem Ich sollte bald eine Mutter sein Ich glaube, ich muss auf meinen Patienten arbeiten Alvin und ich noch nicht wissen was sie nennen Oder ihn wenn der Mann sein Wille Gott, helf mir Any Ideen? Clem? Einfach mal einen Abstecher gemacht Da Das ist, wo wir waren Können wir uns ja nochmal überlegen wie die heißen soll Der hat sich bestimmt wieder mit dem Whisky vergnügt Oh Slowly open Slowly open Oh Da steht auch Whisky Also hier drin war er schon mal nicht Und nach unten gucken Und nach unten gucken Mal gucken, warum wir zuerst auf den Boden Mal gucken, warum wir zuerst auf den Boden